Bro, nein. Bro, ich muss ihn fixen. Warum nicht? Du hast ihn doch auch überhalten. Du hast ihn doch so viel verkackt. Ich hab ihn doch nicht wieder gemacht. Was klapperst du für eine Scheiße? Wenn du den verschießt, bist du dein größte Hufensohn. Sprech dich an! Ich will es durch haben. Jetzt kann ich immer wechseln. Ich spreche es an! Natürlich kannst du wechseln. Ja, wow, dankeschön. Ah ja, Bro! Du bist so ein Bot, ne? Ach ja, hopp! Überlegt acht Stunden lang. Gib mir dann eine Controller, wenn du so eine Kreis oben bist. Jetzt hab ich's wieder verkackt. Was hast du gemacht? Nix. Ich hab nix gemacht. Wir haben uns die Hand gegeben. Hast du ihn in den Arsch gesteckt? Nee. Hab ich nicht. Ich hab ihn in den Arsch gesteckt. Hier ist die virtuelle Wand. Hier ist jetzt Schluss. Schluss aus jetzt hier! Ich muss aber, ich muss Simon von den Teese... Legst du eh mal ins Eck! Du scheißt du... Nein! Du bist wie dumm und schlau, um dein Zimmer zu hängen! Hey! Du bist... Ach, ach, Bro! Hey, Digga! Du bremst aber aus, Alter! Du musst dir da noch bremsen! Ich musste da noch bremsen, wenn ich da nicht rumgekommen! Ach, Bro! Guck mal, was es gibt! Ey, hör auf! Hör auf! Was ist... Jetzt geht's dir gut! Motor aus! Motor aus! Ich bin in deinem Weg... Ja, weil du wieder keine Rücksicht nimmst. Du schießt mir da hin... Aber wenn du in der Kurve... Bro! Der Mann, da muss man... Da muss man doch an der ständischen Phase... Aber das sehen gibt's Abzüge! Ach... Wer hat denn vorhin gesagt... Links, rechts, durch! Der kann nicht wohl fahren! Sagt er! Ja! Hat er wieder einer! Ja! Ja! Das hat aber was mit Skirn zu tun! Digga, es ist einfach lächerlich! Fing ich die Stände... Spielen mit dem Schiff, mein Digga! Wie viele Raketen fliegen die da rein in den Haust, Alter? 30 Sekunden! Fuzilende! Krieg ich den Scheißstern! Er hat runter! Ja, aber jetzt hat er den Stern gekriegt, der ist auch nicht okay! Drei Sekunden! Fuzilende! Ja, und? Dann muss ich halt mal fahren... Du fasst nur an die Bande! Du kriegst überall hinfahren! Ja! Wer ist denn von an die Bande gefahren und noch vorwisch gekommen? Du! Ja, du nennst so aggressiv jetzt wieder und sag mal... Warum für meine schlechte Leistung umdrehen du willst? Ey, ich hab jetzt gar nichts gesagt! Ich hab nur gesagt... Du sagst, sag doch mal lieber was mit deiner Leistung! Na! Ich hab da gestanden und hab gesagt, ich hab die Hand drüber! Wer denn denn so willst, bleib doch ruhig! Weg dich an denn so auf! Was geht denn jetzt los? Ja, du willst du mich grad irgendwo rein... Ja, doch warum hegst du jetzt die Hand? Ja, du willst... Achso! Du willst doch ruhig machen... Du willst doch ruhig machen... Und du sagst einfach... Und ich sag einfach nur, ich heg die Hand... Ich sag... Jack, ich war heut scheiße... So... Aber hackt man auf mir rum... Ich war scheiße! Ich hab heute nur wissen, was los war! Wer wollte denn wissen? Fühl ich jetzt scheiße, dass du jetzt so auf mich eintritsch?